Der spirituelle Name Jnaneshwara. Jnaneshwara heißt der König des Wissens oder der Gott des Wissens, der Herr des Wissens oder derjenige, dessen Gott das Wissen ist oder derjenige, der den höchsten Gott erkannt hat. Ishwara heißt Gott, heißt der Herrscher. Ishwara heißt der Regierende. Jnana heißt Wissen in seinen verschiedenen Bedeutungskontexten. Wenn du den Namen Jnaneshwara hast, dann soll es heißen, du willst das höchste Wissen erlangen. Du willst erkennen, wer bin ich, woher komme ich, wohin gehe ich. Du möchtest erkennen, Brahma Satyam, Brahman allein ist wirklich. Und du möchtest dich selbst erfahren als eins mit Brahman. Und dieses höchste Wissen, dem willst du dein Leben widmen. Und von diesem Wunsch nach höchstem Wissen willst du dich leiten lassen. Dieses höchste Wissen, das ist dein Ishwara, dein Gott. Und du weißt, dass du dieses höchste Wissen nicht aus dir heraus alleine bekommen kannst, sondern du findest das höchste Wissen, indem du Gottes Gnade erlangst, indem du Gott hingegeben bist.